Jo, danke. Ist immer wieder überwältigend. Ich bin Peppa und erzähle euch jetzt den Freitagswitz. Also, ein Junge klingelt an der Tür. Als die Mutter die Tür öffnet, sagt der Junge: Schönen guten Tag, Frau Bäcker. Ich komme, um Ihre Tochter zum Backen abzuholen. Die Mutter guckt verwundert und sagt: Aber wir heißen doch Vogel. Da sagt der Junge: Ja, ich weiß, aber ich wollte nicht gleich mit der Tür ins Haus fallen. Vielen Dank. Wenn es euch gefallen hat, gebt mir einen Daumen nach oben. Und wenn ihr keinen Witz mehr verpassen wollt, lasst mir einfach ein Abo da. In diesem Sinne, schönes Wochenende und bis nächsten Freitag.